Hallihallo, einen wunderschönen guten Tag, Leute. Heute ist ja bestes Motorradwetter und das habe ich gemacht. Ich habe eine Maschine rausgeholt. Jetzt tue ich gerade die Kamera einstellen hier vorne, um gleich ein paar schöne Aufnahmen zu machen. Und dann schauen wir uns mal die Tour hier an. Mal gucken, wo wir hinfahren. Ich weiß es noch gar nicht. Auf jeden Fall ist ja die erste Tour im Jahr 2016 für mich mit dem Motorrad. Wir sind hier noch an der Mosel und mal gucken, wo wir gleich noch landen. Ich weiß es noch gar nicht. Also, weiter jedet.
So Leute, das sind wir wieder. Ich bin jetzt 80 Kilometer gefahren heute und am Motorrad ist nichts festzustellen durch die Winterpause, dass da irgendwas dran ist und fährt wie ein Eins. Ich freue mich jetzt auf Videoschneiden daheim und dann sehen wir uns im nächsten Video. Macht gut Leute, abonnieren nicht vergessen, ich hoffe da kommt demnächst mehr auf dem Kanal hier. Weil bei dem Blick hier, bei dem Wetter, hoffe ich, dass da mehr kommt demnächst. Macht gut Leute, wir sehen uns im nächsten Video. Daumen hoch, wenn es euch gefallen hat und bis bald. Ciao!